Hallo meine Süßen, hier wieder zu einem GTA-Let's Play. Ich muss mir erst mal ein Auto holen. Ich will dieses Auto haben. Will ich dich mitnehmen? NICHT! Ich fahr hier schon los. Muss nur eben mal kurz was gucken. Ein Hubschrauber. Von wo? Da wo die es gibt. Ich fahr grad irgendwo hin. Das Auto ist richtig scheiße. Kommst du endlich? Ja, ich muss zu Fuß laufen. Kein Ernst? Ja. Ich seh dich sogar schon. Ich geb mir Mühe. Hast du kein Auto klauen können? Ich hab mich festgefahren. Hi. Ich bin drin. Ich wollt schon mal aussteigen. Du bist so... Hey, ich lebe noch. Oh fuck. Flugzeug. Mama. Hä? Ich glaub alles steht Kopf. Ah. Jetzt steig ich eben aus. Danke fürs mitnehmen. Stell dich nicht so an. Ja, das pole ich mir jetzt. Danke. Lasse. Gein Ding. Er hat mich niedergemäht. Ich wollte grad ins Flugzeug. Ja super. Ich wollte dich wieder ab. Ne. Kannst du dir den abholen. Ne. Lass mal die Fitten hier verkloppen. In den Arsch getreten. Guck mal vor das Mannsweib. Auf die Frasse. Ehh. Trink dich verunterhoben. Die Frasse bitch. Jetzt geht's hack-mack. Fick deiner Muttermuckel. Das ist die Message. Ah, das liegt kann ich sogar. Ross. Stirb. Ich glaub ich hab ein Problem und ich fahr grad im Kreis. Die nehm ich noch mit. Wenn schon, denn schon. Hä, was willst du von mir, du Arschloch? Schnauze. Mhm. Hihi. Haha. Nehm ich alle da mit. Halt's Maul, Läster. Bitte keine Kraftausdrücke. ADF. Ich fick dich, Muruk. Das ist doch nicht wahr. So ein Bush kann mich doch nicht aufhalten. Glaubst du, Josh Bush könnte dich aufhalten? Niemand kann mich aufhalten. Toll. Ich vermild. Ja. Oh, Genickbruch. Wie mach ich das? Was ist jetzt richtig? Ich glaub ich stürz gleich wieder ab. Ich lande nur auf diesem Gebäude da und dann stürz ich mich in den Tod. Willst du auf die Militärstation? Töte dich und fliegt. Fliegen wir dahin. Nein, töte mich nicht. Töte mich selbst. Mein Leben hat keinen Sinn mehr. Mein Leben hat doch. Ja. Ja. Wir gehen jetzt von Militärstation aber ich weiß nicht wo die ist. Oh kacke, ich hab den falschen Knopf gedrückt. Nicht dein Ernst. Was mir vorhin auch schon passiert. Ups. Komm schnell, steig ein. Bin dabei. Und nicht wieder den gleichen Knopf drücken. Okay, du musst den ganz schnellen Jet schnappen und dann wegfliegen. Alles klar mache ich. Wegen Tiefloch über. Ups. Ach, Leber. Herr Wodelings. Ich muss dann schnell. Und Gas geben. Davor Gas geben. Und hochsehen die Karre. Was sind das hier von Kackia? Ja. Ja, wenn da so ne Scheiße war wirklich. Ne, jetzt hab ich keinen Bock mehr. Echt. Ne. Tschüss. Das war's. Ich hab keinen Bock mehr. Die ganze Scheiße hier. Bis zum nächsten Mal.